Gott möchte nicht, dass wir dort stehen bleiben, wo wir gerade sind. Um Beten gibt es viele weil wenn du merkst, dass eine Form nicht funktioniert, kannst du auch weil du bist nicht auserwählt, um der Letzte zu sein. Mais problème ne ça problème, mais ça problème oyeba. Oyo nazozwa, oyo nzamba zosala pona ngani na koki kosala lango. Die Sache ist halt, dass wir verstehen müssen, das was Gott uns gibt, wie können wir das weiter verarbeiten? Bebe omona mutu muso alona kane na boîte na disco. Du wirst sehen, dass andere in der Disco mutu muso azolona na masanga. Andere ernten im mutu muso azolona na kindumba. Oder in der Prostitution. Mutu muso azolona bisike ko bimelo gote. Oder auch an Orten, wo man nichts davon hat. Und es gibt auch viele, die in dem Musikbereich ernten. Es ist einfach wichtig, dass wir verstehen, dass wir Gott dort, wo er gerade ist, dass wir ihn zu uns bringen müssen. Donc, comme ça, quand Nzambe azalana nu yaye moko basola na unaye. Wir müssen schauen, dass wir Gott zu uns führen, damit wir wirklich mit ihm reden können. Oh, na kata makambo mutu na fasa na musala moko na binaye. Aber bevor das alles ist, muss man erstmal was tun. Bevor le endurcissement du cœur. Mutema makasi. Muss das steinige Herz erstmal entfernen. Esengi mutu ayeba eta ya cœur na ye. Jeder muss halt dann wissen, wie es in seinem Herzen gerade aussieht. Mutu pe a examiner ba eta ya pensée na ye. Seine Gedanken anschauen. Bevor man was weitergibt, denkt man drüber nach. Wir beten alle gut. Wir beten wirklich. Vor allem, wenn man anbetet und du schaust an, wie das zeigt einfach, dass Gott mit uns ist. Wir sollen auch wir müssen ins Praktische umgehen. Amen, bien-aimé. Bazoli biso dans le passage moko Luc 7 1 jusqu'à 10. Luc 7 1 jusqu'à 10. De quoi tangi moi rapide. Luc chapitre 7 verset 1 à 10. Après avoir achevé tous ces discours devant le peuple qui l'écoutait, Jésus entra dans Capernaum. Un centenier avait un serviteur auquel il était très attaché et qui s'est trouvé malade sur le point de mourir. Ayant entendu parler de Jésus, il lui envoya quelques anciens des Juifs pour les prier de venir guérir son serviteur. Ils arrivèrent auprès de Jésus et lui adressèrent d'instantes supplications, disant: il mérite que tu lui accordes cela, car il aime notre nation et c'est lui qui a bâti notre synagogue. Jésus étant allé avec eux, n'était guère éloigné de la maison quand le centenier envoya des amis pour lui dire: Seigneur, ne prends pas tant de peine, car je ne suis pas digne que tu entres sous mon toit. C'est aussi pour cela que je ne me suis pas plus digne d'aller en personne vers toi. Mais dis un mot et mon serviteur sera guéri. Car moi qui suis soumis à des supérieurs, j'ai des soldats sous mes ordres. Et j'ai dit à l'un va et il va, à l'autre viens et il vient, et à mon serviteur fais cela et il le fait. Lorsque Jésus entendit ces paroles, il admira les centeniers et se tournant vers la foule qui le suivait, il dit: je vous l'ai dit, même en Israël, je n'ai pas trouvé une aussi grande foi. De retour à la maison, les gens envoyés par les centeniers trouvèrent guéris les serviteurs qui avaient été malades. Lukas 7, 1-10. Nachdem er aber seine gesamte Rede vor den Ohren des Volkes beendet hatte, ging er nach Kapernaum hinauf. Und der Knecht eines Hauptmannes, der dieses sehr schätzte, war krank und lag im Sterben. Als er aber von Jesus hörte, sandte er Älteste der Juden zu ihm und bat ihn zu kommen und seinen Knecht gesund zu machen. Als sie zu Jesus kamen, baten sie ihn inständig: es ist es wert, dass du das für ihn tust. Denn er hat unser Volk lieb und seine Synagoge hat er uns erbaut. Jesus ging mit ihnen, als er aber schon nicht mehr fern von dem Haus war, sandte der Hauptmann Freunde zu ihm und ließ ihm sagen: ach Herr, bemühe dich nicht, denn ich bin nicht wert, dass du unter mein Dach kommst. Darum habe ich auch mich selbst nicht für würdig geachtet, zu dir zu kommen, sondern sag ein Wort, so wird mein Knecht gesund werden.
Denn auch ich bin ein Mensch der Obrigkeit untertan und habe unter dem Krieg Knechten, und wenn ich zu einem sage, geh hin, dann geht er, und zum anderen, komm her, dann kommt er. Und zu meinem Knecht, tu das, dann tut er es. Als Jesus das hörte, wunderte er sich über ihn und wandte sich um zu den Leuten, die ihm folgen, und sagte, ich sage euch, einen so großen Glauben habe ich in Israel nicht gefunden. Amen. Wir wollen nicht über den Glauben predigen. Wir sollen erstmal schauen, was Gottes Wille ist. Die haben zuerst gesagt, dass sie zu ihm gehen. Die Leute aus der Kirche sollen zu Jesus gehen. Als sie bei Jesus ankamen, haben sie ihm erstmal erzählt, was der Mann gemacht hat. Vor Jesus gab es Kranke. Es gab viele Leute, die dort waren, um ihre Lösung zu bekommen. Es war dann Jesus' Aufgabe, die Leute zu lassen und zu gehen. Ich möchte dir sagen, bleib nicht nur beim Beten. Du musst etwas suchen, was du Gott vorführen kannst, damit er zu dir kommt. Fluch ist nur bei Leuten, die nicht weitergeben. Die Predigt ist, dass wir als Menschen von Gott. Il y a d'autres ceux qui prient en Asie. Wir beten hier, aber es gibt auch an anderen Orten, wo Menschen. In Afrika oder in Amerika. Wann ist deine Zeit? Pour Seigneur Jésus-Christ, tu as un problème, mais calcul peut-être, tout ça combien dans le monde, tout na yo damit Jesus deine Probleme anschaut, wie viel. Mais na kati ya visitation divine, et comme mutu alinga sala acte moko o Seigneur akosani, akolongwa bisika avandi atiki na dossier abatu, na ta na dossier ya wendi. Um Besuch des Lebens bekommen, müssen wir etwas tun, damit Gott sein Zeug lässt, um deines erstmal anzuschauen. Na moment mutu akozala kana ndisima dike akoboya akovanda na kati na egoïsme, na kati na kozanga kokaba. Es wird Leute geben, die im Egoismus bleiben werden. Mais tu ne dis que visitation divine egoya na moté. Es heißt aber nicht, dass der Besuch Gottes nicht kommen wird. Egoya na ngo. Es wird schon kommen. Mais ozana na sisa bato azana ba moni boso. Du musst dann warten, dass Gott erstmal seine anderen Leute. Bien-aimé, tu comme na moment où mutu sengi atele na vie na l'égoïsme, bien-aimé. Es ist eine Zeit, wo wir von dem Egoismus weggehen müssen. Donc tu es en église, tu es mon attend sous babiloko, tu es le baquetin, tu es en église bien, tu es en instrument, tu kana rappel le zaka bisoté. Manchmal kommen wir auch in die Kirche, sehen hier die ganzen Instrumente und denken uns, wir sind in einer guten Kirche, aber das ist alles nicht unseres. Du sollst nicht andere Leute sagen, dass die es tun sollen. Du sollst auch niemanden daran erinnern. Es ist eine Zeit, wo jeder sich selber betrachten muss und wissen muss, dass er besucht. Er möchte, dass Gott andere Leute lässt und erstmal auf sich selber, auf dich achten. Weil wenn ich nichts tue, wird er sich um die anderen Leute kümmern. Ich sage euch die Wahrheit, beten ist nicht schlecht. Auch Fasten ist nicht schlecht. Mais bien aimé, bon acte, aber die guten Dinge, die du tust, zum Beispiel auch geben, ist bei Gott was, das erfreut Gott. Da sitzen und sagen, ich bin gut, ich bin schon bekehrt. Aber es ist wirklich, wirklich richtig, so wie Gott dich sieht. Dieu te voit par des réalisations de grands projets. Gott sieht dich mit ganz größeren Plänen. Wenn wir beten, sagen wir, unser Gott ist ein großer Gott. Hört ihr das hier von den Leuten an? Die sagen, wir haben hier keine Könige.
Moto makasi ni ozoloka na famille na yo. Welche starke Person suchst du? Kozanga kotambola malamu bien aimé bolamu nzambe sani ekimi batu. Wenn du nicht auf einem guten Weg Et comme si bango biloba ba bien aimé. wird Gott sich von dir entfernen. Moto soka to kanza pare ya nzambe te nzamba seloanyaka. Wenn du nicht auf Gottes Weg gehst, wird er sich Eloko nzamba lingaka landaka mingi za kapar na ye. Das Wichtige, was Gott auf Oyo nzamba sepela kezaka oyo taka na kati ya motema. das, was Gott erfreut, ist das, was in dem Herzen Balobi ete te biso vuma toza pe na bawa te bango bazongi ata kutu toza na barwango baosani baosala biso nini. Die haben selber überlegt, dass sie keine Könige haben, aber auch wenn sie welche hätten, was würden die für sie tun? Ndeko na ngai omona egoïste mutu azangaka kokaba atambolaka na maloba ke oyo ngai nazozuza koka ngai na libota na bana na ngai. Du wirst sehen, die meisten Egoisten sagen immer, das, was ich habe, reicht nur für mich und meine Familie. Oyo ngai nazwaka koka nango mpo na ngai. Das, was ich bekomme, reicht nur für mich. Nzambe amondelaka bongo te. Gott sieht dich nicht so. Bien aimé, la parole de Dieu c'est ça. Das Wort Gottes ist das hier. Tokomi na moment toluka nzambe totikala nzambe na théorie te. Es ist eine Zeit, wo wir Gott wirklich mit Wahrheit suchen müssen. Na vie ya mutu bazwaka décision eloko mona kosala ata na moment nyonso na kozala présence ya nzambe na belelaka ya sala nini amonaka ngo. Im Leben eines Menschen muss man die Entscheidung treffen, dass man wirklich Yoka présentation. Yoka ndenge babandaki koyebisa Yesu. hört ihr an, wie sie zu Jesus Alingaka mboka na biso. Er liebt unser Volk. Per synagogue oyebita sa nini atongi. Auch diese Synagoge hat er gebaut. 12 ans na makambo ya nzambe, 10 ans banda baboto na makambo ya nzambe vele ni tokorepresente nzambe. Viele Jahre im Wort Gottes, was kannst du ihm vorlegen? Mais problème eza problème ya ko faire déplacer Dieu. Das Problem ist, dass wir Gott meistens auf Yesu vraiment lobi te likambo wana bible lobi yango ndenga na lukaka. Jesus hat gesagt, das, was ihr sagt, genau das suche ich. Bien aimé batu barrière na ba vie na biso ba lien familial c'est quoi ya. Die ganzen Blockaden in unserem Leben sind schon. Mais biso moto koma ko créer ba blocage na kata ba vie chrétienne. Aber wir selber fangen an, Blockaden in unserem Leben zu. Soko comprendre ka teza na ba malobo pronosaka. Wenn du es nicht verstehst, es sind meistens die Worte, die wir sagen. Moto komi ko so vraiment barrière to ba lien familial katana e katana e quoi. Die Leute haben die Blockaden, die schon gesprengt wurden. Mais yemo ka sali nini? Azongisi yango. Aber die Menschen bringen es selber wieder zu sich zurück. Bien aimé, tika na ebisa. Ich möchte dir was sagen. Oza spectateur te na mama nzambe. Also du bist kein, sozusagen kein Film im Auge Gottes. Nzambe Yesu abenga yo pour contribuer na édifice na ye. Pour contribuer na etonga to na ndako na ye. Na musala na ye. Gott hat dich auserwählt, damit du für ihn dienst. Okoki kosalela nzambe bien aimé olobiki nga naza na nga intercesseur kosuka ka na intercesseur te. Du kannst Gott dienen und sagen, dass du Gagner d'âme c'est pas mal. Gagner d'âme c'est pas mal. Koza mabete. Côté ya kabato eza mabete. Leute predigen ist nicht schlecht. Mais problème eza nini? Aber das Problem ist, Nini oyo opesaka utaka na kati ya motema na yo onkola kokosepela nango. was gibst du wirklich vom Herzen, dass Gott sich daran Bien erfreut? aimé, l'œuvre de Dieu, ils en ont besoin, il y a contribution à yo. Et musala ya nzambe ils en ont besoin ya bopesi ya ngai na yo. Um Gott dienen zu können, also Gottes Werke, dafür ist es wichtig, dass du vom Tant que Herzen tu gibst. kopesa te musala nzambe marché te. Weil wenn du nichts gibst, ist es schwierig, das Reich Gottes zu erbauen. Tant que tu kofungola mitema na biso te bien aimé, tu banda kotanga intérêt ya nzambe, musala nzambe marché te. Weil wenn wir unsere Herzen nicht öffnen und den Willen Gottes folgen, ist es schwierig, sein Reich Gottes zu bauen. Okosala analyse na nombre tozalaka tokoka kofuta sale oyo. Na ndenge toza boye tozokoka kofuta sale. So wie wir hier sind, haben wir jetzt schon die Möglichkeit, diesen Saal zu zahlen. Mais soki bazwi 100 personnes bakofuta mo te. Aber wenn sie hunderte Personen Boyebi haben, likambo nini ezosala wana? wisst ihr, was wir tun? C'est par rapport ya bato baza batondisami na égoïsme na œuvre ya nzambe. Das ist halt die Leute, die Egoisten sind, bei denen es Ndeko na nga soki otambolaka na égoïsme soki molimo wana olongola yango te ndeko koprogresse te. Weil wenn du noch ein Egoist bist, ist es für dich schwierig. Mwana nzambe reconnaître source po esala ni fruit esala ni ebima ya liboso. Darum ist es wichtig, die Beziehung zu Gott aufrechtzuerhalten. Tant que yo ozokokanisa source te bien aimé liboso bolamu ekozala te. Aber wenn du dir die Wurzel nicht anschaust, wird das Weitere nicht positiv werden. Amen bien aimé. Problème ya mutu eza mutu asala nini bayeba kobongwana biso ezala aparti ezala ya ndambo te.
Darum ist es wichtig, sich zu bekehren, aber wirklich nicht ein bisschen, sondern wirklich. Kobonga na biso ezala kobongwama oyo ya sodo tobongwami na bizaleli na kosambela mpe na misala. Dieses Bekehren ist es wirklich wahrhaftig ist mit allem, was wir tun. Ntango moto abongwami kaka parti ça veut dire aza na cœur moko de partage. Wenn einer sich nur einen Teil bekehrt, hat er ein gespaltenes Motema mpe Herz. ekenda nango mopanzi. Es gibt ein Herz, das auf die andere Seite. Oyo atalaka nabongisa nzoto nanga nabongisa ndako nanga nabongisa nini nanga nabongisa kaka oyo ya ngai. Eigentlich ein egoistischer Teil, wo schaut es. Bongo oyo azopesa yo bien aimé. Aber der dir alles gibt. Bato oyo bolamu ekimaki bango a cause ya kwa egoisme. Das Gute ist denen leider verloren gegangen aufgrund dieses Egoismus. Motema mabanga Ein steiniges Herz. bakontinue kaka bayebi ke nzambe asala nini aza bolingo asala nini aopesa. Die wussten einfach, dass Gott ein liebender Gott ist und ihn trotzdem geben O nzambe alingaka ntango azopesa yo osala nini yo popesa. Gott möchte, wenn er dir was gibt, dass du auch weitergibst. Bien-aimé moto apesaka te azwaka te. Eine Person, die nicht weitergibt, kriegt auch nicht. Ntango yo ozomona ke nga naza nanga bien me oza bien te. Wenn du denkst, du bist gut, aber das ist gar Ntango nicht. ozomona ke nga na position naza vraimen ekoki mpo na nga na avance te o avance te. Wenn du siehst in der Position, wo du bist, dass es ausreicht, ist Na ntango oyo osali yo na nzambe amoni yo deja mosika kopusa na mosika. in der Zeit, wo du arbeitest, Gott hat schon viel größere Me Pläne. nzambe azomona kaka na makambo ya malonga te ya pambapamba. Aber er sieht nur die Dinge, die du da tust. Bien-aimé tika na rappele une chose. Ich möchte Nzambe dir avandaka na sagen, makambo ya mike te. Gott bleibt nicht bei kleinen Dingen. Nzambe nde eza yo. Amen. Gott ist gut. Bible elobi na biso vous ne savez pas que vous êtes de Dieu. Die Bibel sagt, wisst ihr nicht, dass ihr von Gott seid? Bino boyebi te ke boza banzambe. Wisst ihr nicht, dass ihr Gott seid? Oh nzambe oyo oza Aber der Gott, den du bist, okokozala jamais na makambo ya mike. kannst du niemals nur kleine Dinge haben. Voi amona deja na makambo kaka ya baminene. Er sieht dich nur mit ganz großen Dingen. C'est pour cela nkolo azoyebisa biso na prophète ozo azoyebisa bana nzambe oyo Darum sagt der Prophet Hosea hier zu den alobi na Leuten, bino esengi bose repenti bopongola mitema. dass es wichtig ist, dass man sich bekehren soll. Motema na bino ekomi mopanzi ekomi mosika na nzambe. Dass deren Herz einfach weit von Gott ist. Bozongela bozwa motema ya sika Die sollen ein neues Herz bekommen, afin que justice esala nini emonisama. damit die Gerechtigkeit gesehen werden kann. Bien aimé soki otali na suka balobi Wenn du am Ende liest, totanga ngo na 12 pardon Osée wir lesen im Hosea 10, 12, darum seht euch Gerechtigkeit und erntet Gnade. na 12 tanga ya Pflügt ein neues, weil es Zeit ist, den Herrn zu suchen, bis er kommt und Gerechtigkeit über euch regnen lässt. et vous semez pour la justice moissonnez dans la loyauté. Défrichez-vous un champ nouveau. Il est temps de chercher l'Éternel jusqu'à ce qu'il vienne et répande pour vous la justice. Tokomi na ntango ya nini ya koluka nzambe. Wir sind in der Zeit, wo wir Gott wirklich suchen Si müssen. nzambe akosala nini akomi monisa. Bis Gott sich wirklich dir offenbaren La prière déjà c'est bon. Deine Gebete sind schon gut. Bien-aimé luka sikofungola ose convertir na oyo ozangi ya kopesa. Aber jetzt müssen wir lernen, wirklich geben zu können. Kopesa ezalaka bien bien-aimé. Geben ist wirklich gut. Exemple ya bato oyo nkolo apusani na baponi balingaka kofungola motema te. Hier sehen wir ein Beispiel, dass Gott sich von denen entfernt haben, weil sie. Yeba nano kobongisa source. Du musst erstmal die Beziehung zu Gott. nangaki nayebi so lika moko Ich will dir eine Sache sagen. soki oza na situation moko financière Wenn du eine finanzielle Situation hast, esetekataka surtout kaka na mbongo. Soki oza na problème moko ya mbongo wenn du ein finanzielles Problem mpo hast, efungwama mpo omona oyo ya mingi batiaka basemaka nini basemaka mbongo. damit du mehr von dem Finanziellen siehst, musst du auch finanziell was geben. Or soki mpe olobi osambela no bien-aimé Aber auch wenn du betest, nzambe akosala grâce. er wird dir auch Gnade geben. me nayebi so vérité nzambe akendaka lao baacte ya bien ezosalama. Aber ich möchte dir sagen, Gott geht nur dorthin, wo man wirklich Gutes. Seigneur Jésus akendaki vers centenier. Seigneur Jésus akendaki vers centenier vers mokonzi oyo Jesus Christus ist zu diesem König hier gegangen, zu dem, mpo na ye asalaki nini apesaki. weil er gegeben hat. Bien aimé la repentance koya kotika masumu eza bien Buße tun ist was Gutes. me tobongwama mpe na kopesa. Wir müssen auch uns bekehren in dem Geben. Kopesa eza nango bien. Geben ist auch gut. baforme na kopesa moto aoteya aza te molimo mosantu ka asunga yo. Die Form zu geben wird dir keiner sagen, nur der Heilige Geist wird dich dabei unterstützen. 4 ans sans toza na drum te 4 ans tosala église toza na drum te Wir sind schon 4 Jahre hier und haben kein toza Schlagzeug. na synthétiseur te Wir haben keine Instrumente, mikoko ya malongo eza te auch keine richtige basinga kutu mosusu ata mosusu tozangaka. Auch diese Kabel, die wir sehen, haben wir meistens
Mais tout le temps, valise, ma camouetondi. Bien, mais ça va un message tout le temps la Bible, Es sind so Nachrichten, die wir von Gott bekommen, wenn wir beten. Moi, année 2016, je suis là. Das Jahr 2016 soll nicht so zu Ende Ich gehen. schaue mein Leben an, wenn ich mich noch nicht richtig bekehrt habe, ist es Zeit, sich zu bekehren. Das, was ich getan habe, was hat es mir schon gegeben? Par manque de connaissance, nous avons détruit source. Dadurch, dass ich vieles nicht wusste, habe ich die Wurzel verloren. Gott soll sein. Amen.